Zombie. Ah, ich höre schon wieder jemand. Zombie in einem Zombie-Spiel. Hey, aber das Gun ist noch geil. Was braucht das für Munition? Schrotflinte. Schrotflintenmunition. Da hat es noch eine Schwester. Die überlässt mir. Oh, sorry. Die Gun ist, ja, ich hätte die normale Schrotflinte, liebe. Nein, jetzt habe ich geschossen, verdammt! Ich brauche So, doch dir kann deine Hilfe. helfen. Ja, doch nicht. Ist gut. Hat es denn da noch jemand? Er hat sicher noch. Ich loote noch ganz schnell nebenbei. Also, ich höre auf jeden Fall sicher noch jemand. Archery! Ah, dort. Ist gut. Haben wir alles gelootet davor? So mehr oder weniger. So, soll dir helfen? Nein, ist schon erledigt. Das ist alles leer, echt jetzt. Da kannst du nichts looten. Schwach. Du, wir haben nie darüber geredet, wenn wir eigentlich den Zement oder die Flasche haben und so. Nimm mit. Ich habe zwar keine Schaufel, aber wir könnten ja das gleich mitnehmen. Oder? Ich glaube, mit den Steinwerkzeugen ist das sehr ineffizient zum Abbauen. Ja, es ist mega krass, mega mühsam. Und vor allem haben wir echt andere Prioritäten. Man braucht Futter, Futter, Futter. Sonst überleben wir da nicht. Also ich habe eine kleine Dose Zeugs. Bist du da oben schon gewesen? Ja, das ist jetzt da die Küche. Okay. Und Werkzeug. Okay. Schau, dass ihr Werkzeug findet, das wäre Ja, auch wir cool. geben uns Mühe und wir finden gerade nichts. Sonst hätten Also wir da hast du noch eine Tür noch nicht aufgebaut. Aufgeschlagen. Wo? Da? Ah, geht die nicht raus? Warte, ich kann schnell schauen. Ah. Die geht wahrscheinlich raus, aber ich kann dir schnell helfen. Könnte schon sein, dass die rausgeht, aber ich glaube im Das wäre schneller gewesen. Ah, Nein. Ah, das ist genau, da sind wir reingekommen. Gut, aber ich würde sagen, ziemlich cool gewesen. Das hat sich recht gelohnt. Ich habe im Fall mega viele coole Sachen, wo ich jetzt wieder müsste in die Kiste nie tun, weil ich bin voll. Ja, wir gehen doch schnell in die Kiste, ich bin der Meinung. Gehen in die Kiste, ja, finde ich gut. Die ist ja gerade da. Warte, wo ist sie? Wir gehen zusammen in die Kiste. Da Judy, willst du mitkommen? Nein, ich bin da hinten. Übersüchtig. Hä? Ist schon gut, ist okay. Oh, ich sollte vielleicht auch mal etwas trinken, hä? Das wäre auch nicht Ja, schlecht. habe ich gerade gebraucht. Warte schnell, welche Kiste hast du da? Ich tue einfach mal in eine alles ein. Ich tue einfach mal zuerst. Oh, nein, das wollte ich behalten. Nein, sortieren müssen wir gerade nicht. Das lohnt nicht. Also, nicht geil, kommt in die andere Kiste. Und ich brauche Schoki. Schoki findet man, glaube ich, in diesem Game immer noch nicht. Das ist etwas, was Ah, noch nicht so ein Scheiß. Im War of the Walker Mode, da gibt's Schoki. Aber ich hätte lieber gerne einen Döner. Ein Döner? Ey, ich hätte voll Lust jetzt von Döner. Okay, also was wir dir können bieten, ist Katzen. Das schmeckt. Oh ja, das ist auch gut. Fast gleich. Eben, siehst Aber ohne scharf. du. Ohne scharf. Katzenfutter Okay. ohne scharf. Lederstiefel oder Eisenstiefel? Was soll ich nehmen? Da habe ich meine Stamina mit den Lederstiefeln. Ich kann mal anfangen, Zeug zu scrappen, das heisst, dort ein bisschen weniger Platz braucht. Döner war heute eine traurige Geschichte gewesen. Oh nein, hast du einen verdörrten Döner bekommen? Ich habe am Samstag eine Dönerbox gehabt mit meinen Kindern. Die finden das immer so geil, wenn ich mit ihnen gehe posten, beziehungsweise besteche ich sie so, dass sie mit mir mit posten. Was gibt der Döner, wenn sie mit dir kommen posten? Ja, eine Dönerbox. Also ich würde auch mit dir posten, wenn wir eine Dönerbox schenkst. Wann gehst du wieder zu der Dönerbox? Ja, ich komm nächsten Samstag. Nächsten Samstag wahrscheinlich, ja. Oh, cool. Ich habe einen Grip-Mod. Ich nehme an, das ist ein Griff. Kann ich Oh, das Tape. da reinschmeißen? Yeah. Geil. Und jetzt ist das eine geilere Waffe, oder was? Was bringt mir denn das? Also, warte, da muss man schnell. 18, 35, 15. Muss ich einfach schauen. Es interessiert Ich habe das Zeug jetzt extra einfach reingeschmissen. Ja, mich interessiert. Ah, schau, es bringt etwas, ja. Ich bin schon das Kannst nächste du Haus. Gute Buden empfehlen? Ja, bei uns zu Nussbaumen gibt es einen guten, wo es entweder gute Falafel gibt, aber der hat kein Falafel. Der hat nur Döner. Gibt nur Döner. Nur Fleisch. Gehen wir weiter looten? Wobei, warte schnell, Ich bin schon dran. Wo bist du? Ja, nein, weißt du, ich muss mal schnell auf die Zeit schauen, liebe Jungs. fünf vor zwölf ist einfach so, dass ich es gesagt habe. Wie lange mögt ihr noch? Weil ich mag noch Maximum eine halbe Stunde. Ich habe morgen extrem nicht viel los. Ich kann morgen auch easy. Ja, ich habe morgen eine Weiterbildung. Ich bin Das ist wieder ja, der Einzige, das ist ja voll easy. Komm jetzt, Weiterbildung ist voll easy. Da hängst du dort. Ich nehme mir noch schnell die Schreierin. Ist mir egal, was ihr jetzt macht. Ich hol mir jetzt noch die Schreierin. Komm, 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 hau ab! Scheiße, hast jetzt du noch müssen schreien? Okay, wo sind ihr, Jungs? Ich bin ein Koch im Haus, in, eine Küche am Looten, während du da Zeug angeschaut hast. Da hast du schon wieder Essen gefunden. In welcher Küche? Da in dem Haus, wenn du richtig warte nicht, Süden, das wäre dementsprechend Westen gehst. Ja, recht. Nein, andere Seite. Osten, Richtig, Westen. nein. Okay. Da Das genau. Westen. Und nachher? Ist das nicht Westen? Das ist Westen. Jetzt laufe ich Richtung Da Westen. ist es interessant, da geht's in den Keller. Also, komm, warte. Gemütlich schlafen, danke, nur verirrt. Das ist mega anstrengend. Wobei, es ist alles Wiederholung. Komm, ich holen, weil du kannst da nicht. Ja, ich sehe nicht, wo du bist. Ja, ich bin in einem Haus drin, wo man nicht einfach raus kann. Rein kann. Skara ist gelb. Du bist gelb. Du bist ja in die Richtung irgendwie. Genau, ich bin weg. Komm da zu mir. Du bist schon mega weit weg. 100 Meter. Ja, du bist weit weg. 100 Meter, ui, ui, ui. Ja, für das, dass wir haben wollen zusammenbleiben, ist Ja, ich das habe einfach gedacht, meine während du natürliche Zeug anschaust, gehe ich mal schauen, was Nicht so was es weit. gibt. Hat der Schluss gemacht? Rechts rauf. Nein, jetzt habe ich da einen Zombie, den ich zuerst killen will. Ja, dann kann ich Mensch. schon wieder weiter schauen. Hä? Nein, ist gut, ich bin ja da. Wo? Recht da, in dieser alten Bruchbude. Ja, da. genau, komm da rein, es ist geil. Wo bist du denn? Oben, rauf, Loch runter. Das ist der Frames da, kannst du Frames wegnehmen. Ja, weißt du, jetzt kommen die Zombies da. Ich sehe keine Frames. Schau mal in ein Loch rein, mitten im Raum. Gang rauf, weiter rauf. Noch ein bisschen weiter, so weit rauf, wie Ja, du weißt du, kannst. jetzt muss ich mich wirklich um das Zombie kümmern, weil jetzt. Wie ist das gegangen? Einmal mit. Profis. So, Da bist du ja, jetzt habe ich dich gefunden. Also gut, komm. Komm, wo ist das Zombie? Komm, da. Oh, so. Stehst du noch mal auf? Bitte nicht, oder? So, also, ist gut. Da, Jetzt. rein. Da rein. Was? Da ins Loch hinein? Ja. Warte, ne, warte, sonst keiner. Ah! Okay, wieder. Was? Ich Ja, bin schon gut. unten. Schau jetzt, Wieso? schau mal, das hat ausgesehen wie eine billige Küche und jetzt geht's da runter. Gibt's da einen Bunker? Keine Ahnung, auf jeden Fall geht's da noch weiter und da ist schon ein schönes. Bäm! Ohne Kopf. Sehr schön. Du bist die tot, oder? Ja, okay. Bin ich eigentlich rundherum gelaufen? Oh, da hat es einen schönen Durchsuchen Weapons Bag. Machst du das gerade, oder? Ja, warte, ich habe da etwas. Schau, oh, Ja, bin da. nicht so viel Schuss, aber. Oh, wow. Ein AK. Okay. Ich bin lieber der Nahkämpfer im Fall. Wenn du der Schiesser willst sein, das ist für mich im Fall völlig okay. Ich tue lieber mit meiner Elektrostock-Schocker. Aber hast du sie mitgenommen? Hast du sie mitgenommen? Ja, klar habe ich sie mitgenommen. Also, warte schnell. Ja, ich habe sie mitgenommen. Also, es tut mir leid, es war schon gewesen, aber. Was? Das ist schon gewesen? Wegen dem bin ich jetzt den ganzen Weg retour gekommen. Hast du da wenigstens alles angeschaut? Alles durchsucht? Ja. Nein, schau, den Wandofen hast du nicht durchsucht. Ah, Und da hat es einen Grill drin. Nur so nebenbei. Okay, Hä? gut gemacht. Leckst du mir, wenn du mich nicht hättest, dann könnte ich jetzt da gerade noch eine Kaffeemaschine könnte ich da gerade noch Kaffee machen. Jetzt bist du da wieder so rauf. Kannst du denn da nicht unten raus? Kannst schon, aber musst du Türen aufschlagen. Es ging ein Zeit. Wo? Also musst du selber wissen. Nein, scheiss mich an. Komm. Sagst du mir nicht überfordern? Du bist einfach zu schnell für mich, das ist es. Ihr seid ein Streamteam. Ja. Ja, was machst du eigentlich, Judy? Ich baue uns ein kuscheliges Zuhause. Wenn wir da sind wir dann gewesen, gell? Wo bist du jetzt wieder? Da. Ich habe noch ein Hobbos. Hey, warte, ich gehe schnell baden, ich habe echt mega viel. Ja, also ich würde eigentlich auch Such dir gerne- das Haus aus. Nein, Ah, ich will auch abladen. Du musst mega abladen, du bist nicht mal halb voll. Nein, das stimmt, aber ich will abladen. Ich habe ganz viele schlechte Erfahrungen gemacht, die jetzt einfach raus müssen. Die muss ich jetzt einfach mal jemandem sagen. Also erzähl. Das Kara säckelt mir immer davon. Und mit dieser Brille kann ich dich im Fall gar nicht ernst nehmen. Zeig mich mal. Geh ein bisschen näher. Yeah! Also das ist ja wirklich Warte, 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 warte. Zumutung. Warte, warte, warte. Was ist so? Mit diesen Haaren? Das gäbe auch ein geiles Bild. Look. Warte, wie ist das gegangen? Yes, warte, warte, warte. Yeah! Aber das ist geil. Ah, super. Ah, Erinnert sie auch ein bisschen an Ding, wie heisst er da, der Badener Jamaikaner? Du Der meinst Musiker. Cousin, der Cousin, Nicht oder? der Cousin, der. Ja, aber das passt besser. Warte, jetzt hast du dich schnell bewegt, ich gerade ein Standfoto machen. Nimm den Helm weg und stand noch einmal so hin wie du Session. Nimm den Helm ab. Ja, verstanden. Warte, jetzt Stress nicht mehr. So, jawohl. Aber warte, jetzt müssen wir dich noch schnell in die richtige Position bringen, da, dass du da. Ah, du stehst gerade so blöd vor einem Baum. Vor allem die Moonboots, die ich anhabe, ist ganz krass. So ist gut. Zack, Foto gemacht, wonderful. Gut. Ist gut, bin dabei. F7 ist nicht F6. Also, wohin geht's jetzt? Keine Ahnung. Wo wollen wir? Weiss weiter. Es ist 12 Uhr. Ich sage es einfach nochmal. Aha, wir können ja hören. Mir ist es egal. Ich habe keinen Stress und wir können gerne hören. Judy hat Hunger. Ja, Judy, dann isst doch etwas. Also, warte, komm. Ich warte, dass ihr mal etwas bringt. Ja, wir bringen jetzt gerade mal. Komm, wir bringen noch das Zeug zurück und die sortieren und hören auf. Ist gut? Also ich kann dir verrottenes Fleisch mitbringen. Also ich nehme da einfach mal alles Nein, warte schnell, warte, warte schnell, warte schnell. Sonst. Ich habe einfach alles eingepackt, was ich auch können. Aha. Wieso? Ja, weil wir noch schnell können zusammenlegen. Aber ist okay. Darf man da mehr als eins. Nein, ist gut. Rühr einfach in alles in die Kiste rein jetzt und dann nehme ich alles raus, was raus. Ich tue mal noch Zeug gut scrappen. Ah, das wird überschätzt, das Scrappen. Aber Ja, weißt, es gibt auch mehr Platz. ich müsste eben jetzt langsam gehen. Ja, der geht doch schon, ich komme ja. Kannst du das noch nehmen? Es sind noch drei Sachen. Ich bin da schnell. Ja, ich bin ja auch jetzt mega schnell. Nein, schau, das Papier muss da bleiben. Ja, Für der das bleibt halt das Papier da. Brauchen wir im kein Moment Platz. Aber warte, vielleicht, weißt du, den Food lassen wir da. Zerbrochene Glas mit, oder was? Und kein Zement. Hallo? Das ist ja jetzt wohl gerade nicht so. Also sehr Speaker, muss ich den wirklich mitnehmen? Nö. Was willst du wirklich mitnehmen? Nein, kannst du verschrotten, braucht man nicht. Was brauchen wir nicht? Ich habe es nicht gehört. Der Speaker. Der Glasblock verschrottet. Ah, warte, Pflanzen brauchen wir. Antibiotika wäre vielleicht auch nicht schlecht, oder? Leder ist gut. Nägel wollte ich eigentlich auch mitnehmen. Weißt du was, das können wir hier lassen für Food. Hat es jetzt hier noch mehr Food? Es hat noch einen Verbandskasten. Den möchte ich eigentlich auch mitnehmen. Wieso? Was lässt du alles da noch liegen? Hey? Ich bin einfach voll. Weißt du, ich wäre einfach nochmal gekommen. Weißt du, ich bin auch voll. Und das, obwohl ich kein Bier getrunken habe. Wo Unglaublich. ist er daheim? Warte schnell, wo ist er daheim? Ich habe eine Spritze. Ah, das nehme ich gerade. Steroid, darf ich das reinhauen? Ja, hol Carrying das hier. Capacity plus 50%. Aber ja, eben. Hol wenn das es hier. gerade in die neue Basis bringen, ich meine, wenn schon die grosse Spritze jagst. Würdest denn du bitte die neue Basis markieren, dass wir wissen, wo die ist? Ja, du kannst einfach zu mir kommen. Schau, da hat's noch einen Baumstamm, da, Chance auf Honig. Lass dir einen Platz frei, für, zum da Honig zu schlagen, liebe Skara. Bitteschön. Also, noch mega viel Zeug. Ja, wir müssen echt noch mal kommen. Ja, aber da hat's grad. Nimm doch den Honig mit von da. Wo bist Wo du? Ja, wohnst du? genau. Der da. Schlag den Honig. Ja, der Honig, bitte. Schlag der Honig. Schlag den Honig zu Brei. Item needs to repair. Wette, jetzt kann ich es nicht präparieren. Ja, doch. Also, einfach richtig Shooting gehen, in dem Fall jetzt. Ich hoffe, du hast Kisten. Wir sind mega voll. Ja, Jede wir sind Menge. überfüllt. Und also meine Ausdauer ist am untersten Limit von der Ertragbarkeit. Ich bin halt auf Steroid. Es geht gut. Kein Drogenkonsument, du! Hä? Das haben wir dir wieder gegeben. Was ist eigentlich in dem Repair-Shop? Sind wir da schon drin gewesen? Haben Nein. wir den gelootet? Wieso nicht? Weil du so langsam bist? Ja, ich gebe mein Bestes. Schneller geht's nicht. Schneller kann ich nicht. Leck du mir, ich habe keine Ausdauer. Das ist vor allem mein Hauptproblem. Juti, wie weit weg bist du? 300 Meter? Was ist das? Wo bist du hin? Echt? Eine halbe Weltreise. Er ist im Fall, er ist in die Wüste rausgebaut. Hey, wehe, es ist kein guter Platz. Wehe dir. Da gibt es im Fall nur Katzen für dich zum Hey, ist perfekt. Ah, aber jetzt check ich, warum du in die Richtung gegangen bist. Wegen der Girls, die dort haben. Aber er ist zu weit. Du bist im Fall 100 Meter zu weit. Verdammt! Kannst nicht. Mein Navi Kannst hat nicht gesagt. Ah, oh, es sieht aber gut aus von so weitem. Es sieht gut aus, ne? Ja, Ist nur gut. so ein temporäres kleines Ding, aber das ist perfekt, ja. Nein, es ist super. Ist Es genau gut. einfach zum Verteidigen, ein Schacht zum Buddeln. Mehr brauchst du nicht für den Anfang. Also los jetzt, ich lade jetzt einfach da rein und gehe wieder holen. Halt eben nicht mehr, Jungs. Das sehe ich auch so. Ich habe sonst, das unten ist nur so eine temporäre Kiste gewesen. Wenn du Ja, ich raufkommst, weiss, aber ich habe da gerade Zeug, das da gerade reinpasst. Kommt mich, darf ich es reinrühren? Ja, also dann hol ich's. Ich habe sonst zwei Schnellabladtruhen gerade da aussen an der Basis angemacht. Aha, schon. Ah, wenn ich dann komme, werde ich die benutzen. Ganz sicher. Aber muss mir noch ein Zeitchen geben, bis ich komme. Ich habe ja, genau, ganze 150 Meter geschafft in dieser Zeit jetzt. Also warte, kannst du mir Zeug droppen. Ich bin wirklich. Das sind wir uns ja gewohnt von dir. Ja, schon gewusst, dass das jetzt kommt. Aber Warten auf Game Rock. Ich meine, am Anfang des Spiels hat er nur schon eine Stunde gebraucht, um irgendwie zu uns zu kommen. Und Wohlstand, ich habe doppelt so weit gehabt. Ja, mit Sterben. Mit Sterben. Okay, Sterben hat mir geholfen. Soll dir etwas abnehmen? Bist du immer noch auf Steroid? Ich bin noch gerne auf Steroid, 6 Minuten. Mach. Also, was brauchst du? Das? Da gib mir einfach alles so. Ja, aber du musst ja dann nachher ein anderes Zeug holen noch. Ja, ich habe 6 Minuten Zeit, du hast es wird schon. Und du nicht die leeren, du einfach nur so viel geben, wie ich, dass du kannst laufen nochmal. Ja, ich kann noch nicht laufen. Ich habe Also immer bitte, noch. go, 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 go. Ja, weißt, ich bin schon ein bisschen am Überlegen, was gebe ich dir. Mann, schmeiß es raus! Wieso habe ich das mitgenommen? So, komm, der Rest ist gut. Kannst haben, kannst behalten. Kann ich dir wenigstens ein bisschen hinten nachsäckeln. Weißt du, also ich wollte nicht motzen, aber ich gebe dir im Fall aber gutes Zeug. Hey, ich habe dir jetzt auch den AK wiedergegeben, gell? Also, Hey Judy, warte, musst mal schauen. Es ist so hure geil. Schau mal die Waffe. Also ich weiß nicht, ob du die kennst, ich habe die nie gesehen. Ah, Baum, fällt gerade auf mich. Ist die gut? Siehst du die Röhre? Ja. Das ist hure geil, super geil, super. Aber bringt sie Ein was im Schuss Kampf? hat weg. Schon? Ein Schuss hat weg und du hast zwei Schüsse. Darf ich nicht ganz schnell zuerst, bitte? Ja, doch, natürlich. Wo hast du die zweite Kiste? Ich hab gemeint, du hättest zwei Ja, gemacht. das ist nur meine temporäre Kiste gewesen. Lasst die in Ruhe. Ihr sollt die Basis suchen. Oh, aber die wollte ich. Aber warte schnell. Weißt du, temporäre Kiste. Warte, lach mich, lach mich, lach mich, lach mich. Ich will schauen, warte, Ach warte. so. Ich will Ja. Oh. Warte, komm zu mir, komm. Bist du da? Bist du da? Ja. Kopf ab. Hey, übrigens, das Pistolet hast du von mir, nur so nebenbei. Es hat im Fall unterdessen drei. Aber ja, danke. Es sind alle drei sind von mir. Alle. Nein, ist nicht. So, also was soll ich jetzt in dem Fall raufgehen? Ordnung? Ja, gute Idee. Schau mal, wenn du raufgehst, hast du zwei Kisten außerhalb von der Basis. Das ist so als Schnellablagkiste gedacht gewesen. Ich hoffe, ihr habt etwas zu essen mitgebracht. Ich habe mega Hunger. Eigentlich hat es schon zu essen. Mmm, Hundefutter. Njam, njam, njam. Also, wählerisch kannst du jetzt nicht. Das ist Kebab, ohne scharf. Das heisst nicht. Aber in dem Fall lieber mit scharf. Du hast doch das markiert eigentlich, die Kiste. Warte, ich finde mich zurück. Aber eigentlich müssten wir im Fall auch wirklich noch gehen, ja, Lootbox, habe ich sie nicht geteilt mit dir? Lootbox? Muss ich die noch irgendwie aktivieren? Warte, jeder, jetzt sieht Ah, sie da. jeder. Also, es ist ein X, das ich jetzt dort habe. Ah, da. Ja, ja, was ist denn die da? Ah, eben da. So, also, irgendetwas habe ich jetzt da rein da, wo ich eigentlich nicht wollte. Wo ist meine Wrench da? Sehr gut. Ja, ich finde das gut und schön, wie du das da gemacht hast, Judy. Super. Das Problem ist, also Clay hast du jetzt, aber wir haben einfach noch nicht genug Tape wahrscheinlich für. Tape haben wir sicher genug, oder? Aber okay, Oh, das da sieht sicher behalte ich. besser aus. Aber Clay habe ich alles Ja, verbraucht, da das muss ich nochmal holen. Ja gut, es längt wahrscheinlich eh nicht jetzt. Bist du sicher? Also Tape haben wir mit Sicherheit genug. Ich weiss nicht, ich habe es nicht so im Griff. Ich kann doch mit R alles nehmen. Ja, mit R kannst du alles nehmen. Ich hole mir noch ein bisschen Clay, ja, dann haben wir das schon mal. Ah, Kiste kann ich nicht aufnehmen, dann bleiben die halt da liegen. Aha, da hast du das so gemacht jetzt. Okay, ich sehe. Mit einem super System, wo alles leer ist. Wonderful. Ja, Und ich habe erst da mal die geht's Kiste runter. gebaut. Und da geht's runter, dann können wir da graben nachher. Sehe ich das richtig? Genau. Okay. Gut. Und wenn ich raufgehe. Dort oben können wir die Schlafsäcke Ah, ja, platzieren. die Übersicht. Ich gehe gerade ab. Ich mache nur einen Zaun rundherum für dich. Ja, bitte. Das wäre ich im Fall. Also, da wäre ich sehr froh und wäre dir also sehr dankbar. Aber die Idee ist, dass wir die Schlafsäcke dort tun. Aha. Ah, schlafen müssen wir auch noch nehmen. Okay. Ist eher für dich zum Sterben. Nein, aber ist gut. Sieht okay aus. Ich habe es zwar nicht so gern, so eng. Das ist irgendwie. Es ist eine absolute Minimalistenbasis, absolut eng. Aber in der Nacht sind wir eh am Buddeln, im Keller unten. Ja, wir machen nachher eh unterirdische Heatmap, oder? Also irgendwo ein Lagerraum. Ich bin im Fall nicht dafür, dass wir es unterirdisch machen, weil die Zombies graben. Ich würd dann etwas Separates bauen im Zentrum von der Stadt, weil dort hat es noch relativ viel Platz, ein bisschen etwas Pompöseres. Das ist aus meiner Ah, Sicht also jetzt wirklich einfach wirklich nur etwas Temporäres. Vor allem kann man das extrem einfach absichern, weil es hat eine kleine Grundfläche. Da irgendwie ein paar Reihen Spikes rundum und wir sind gerüstet für die erste Zombie-Nacht. Insulated Liner Mod. Was ist das, Krebs? Okay. This armor mod gives you insulation from the cold. Aha. Gut, brauchen wir Also gar geht schon in Ordnung, wo ich es einsortieren kann, oder soll ich es einfach drin? Nein, du kannst es einfach da in die Kiste einrühren. Rührst es einfach in die obere und dann tun wir das in der Nacht dann mal einisch. Ich würde mal behaupten, dann ordnen. Jetzt gerade ist es ja noch nicht so wichtig, dass wir es ordnen, weil. Aber ich habe etwas anderes, was mega wichtig ist. Aber solange du noch auf Steroiden bist, kannst du noch die ganze Ware überbringen. Nein, mein Steroid ist ein Steroid. Oh. Und hast alles aus der Lootboxen dort geholt? Ja, habe ich alles gehabt. Alles, was ist. Also dann lösche ich aber den. Nein, lass doch die, weil die Kisten sind noch dort. Die können wir auch wieder brauchen zum Looten. Und aus der alten Basis haben wir auch alles. Nein, gar nicht. Dort haben Also wir vielleicht ich noch, gar nicht. Weißt du, die ganzen Materialien, die du brauchst für die Schmiede. Also, das müssen wir noch holen aus der alten Basis, meinst Genau. Weil Kleppband haben mit Sicherheit genug, Kurzeisenrohr bin ich nicht sicher. Lehm habe ich geholt, Stein haben wir auch. Müsstest eigentlich alles haben. Also ich hole es, ich hole es. Ich gang retour, go all das Zeugs holen, was wir noch brauchen. Und wenn ich unterwegs noch in einem Zombie begegne, nehme ich das. Nimm schon grad mit. Ja. Dass wir etwas zu tun haben. Oh nein, ich habe so eine schlechte Tour. Ich sollte etwas essen. Ich habe vergessen, etwas zu essen. Vielleicht finde ich ja noch neu ein Vieh unterwegs. Das wäre noch cool, hä? Ach, Deko. Ist doch schön. Wunderschön. Du hast Ja, gesagt, ich tipptopp, soll super, Pflanzen finde ich super. Hör auf. Ja, also das ist mir im Fall schon auch wichtig, dass wir da eine schöne. Ja, ich finde, trotz Apokalypse dürfen wir ein bisschen schön wohnen können. Ja, finde ich auch. Als Nächstes schaut die Fernsehen. Wir müssen einfach das Fernsehen selber machen, weil es keinen Sender mehr gibt, aber. Gut, das macht der Game Rocker, oder? Vielleicht können wir so den Stream drauf. So Genau, vielleicht tun wir den Stream im 7 Days to Die laufen lassen, damit wir können schauen können. Dann können wir nämlich gemütlich in die Basis hocken, zuschauen, wie die Eis einschmelzt, und dir beim Looten zuschauen. Jawohl, das finde ich ein super Vorschlag. Schlafsack. Also ich frage, wieso hast du es nicht gerade vor die Hütten rausgestellt? Da hat eine riesige Grünfläche. Was? Da, die Turm. Ah, ich bin ja schon wieder voll. Ich kann nicht alles mitnehmen, Jungs. Ja, ich komme, ich bin gerade da. Ich bin gerade da. Aber dafür komme ich da etwas zu essen über. Das Weil will ich jetzt. ich möchte die Mitte von der Stadt möchte ich möglichst offen halten, um dort nachher die grosse Basis zu bauen und noch einen Garten anzulegen. Darum habe ich dort die ganze Grünfläche nicht wollen verbauen. Okay. Ich habe mal die Gebietsblöcke da. Ich bin schon da. Mach einfach, nimm einfach. Aha. Nein, warte, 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 ich tue dir da noch mehr Zeugs. Ich will nicht so viel Zeugs dabei haben, im Fall. Das ist im Fall, du hast ein viel im Kopf. Immer noch. Warte, ich nehme raus. Warte, ich operiere den raus. Achtung! Jetzt Oh, bin ist ich noch im Fall gegangen. mega verschrocken. Er ist noch gang da. Ist gut. Nimm den Rest und dann kann ich die eigentlich auch verstromen? Nein, die kann ich nicht verstromen. Du musst ein paar Okay. Mal zuschlagen. Weißt du was, ich nehme auch gerade noch meinen Schlafsack mit. Ha, da muss ich nicht noch einen machen. Judy, soll ich die noch mitnehmen? Oh, Ja, kann ich nicht. kannst glaub Nein, nicht, das ja. geht nicht. Schade. Geht leider nicht, habe ich auch schon probiert. Dort, wo ihr nämlich schnell Pinkelpause gemacht habt, ich gedacht, ich mache So. die Pause. Ah, ich baue neue. Ich gesagt, wenn ich die war, aber schon geil. So Sachen machst du, wenn wir weg sind. Aber weg. Sagt er nur verwirrt. Sehr schön. Jawohl, der Pfeil ist noch da, der Kopf aber weg. Ja, das ist aber so. Aber ich habe es probiert. Ja, ist gut. Ich gehe jetzt mir operativ anders entfernen, indem dass ich einfach beim Schlafen auf den Kopf liege. Und zwar auf die Seite, wo der Pfeil ist. Ja, druck nie. Dann richtig durchgedreht. Ja. Ah, das ist so geil, die Waffe! Wo bist du? Ja. Hast jetzt du jemanden gekillt? Nein. Laufe ich falsch? Wo Nein. ist? Ja, Wo? also einfach, du musst noch weiter, aber sonst bist du richtig. Also Du bist immer am noch richtig falschen Ort. Judy, oder? Ja. Also, das ist quasi um den Block. Wir müssen das noch irgendwie markieren, weil es Base ist. Also Ja, sobald du den fast- Schlafsack dort hast, hast du eine Markierung. Weisst, ich gebe diesen Markierungen einmal gern coole Namen. Wie nennst du das? Ja, ich weiss nicht, das können wir jetzt gerade schauen, keine Ahnung. Meine Homebase ist nicht gerade cool. Mega cool. Aber, ah, nein, eben, ist nicht gerade cool. Du kannst es Flower Pot nennen. Flower Pop. Pop. Kannst du so Pop nennen. Flower Pop, okay. Kann man es irgendwo einsortieren oder ist das? Also ich tue jetzt da einfach alles rein, was ich da mal rein tue. Außer das, was ich will behalten nicht. Ah, ich stelle noch ein paar mitnehmen. Wo sind die her? Ich scrappe da mal Zeug. So, lass mich da schnell rauf. Ich will mich entleeren. Warte schnell. Aber Oh, ich sehe ein Zombie. Ich sehe ein Zombie, da will ich. Ach Mann. Nimm das ja schon so eine Gun. Das musst du echt mal erleben. Nein, ich werde jetzt eben im Judy schnell zeigen, wie das ist mit dem Ah. Elektroteil. Kannst du bitte aufs WC, wenn du dich entleeren willst? Gut, das ist so heikel. Das ist Zombie-Apokalypse. Also. Das heisst jetzt nicht, dass man dermaßen barbarisch sein muss. Nein, aber man kann. Mich kann, mich kann. Also, aber bevor ich noch irgendetwas anderes mache, tue ich im Fall meinen Schlafsack hier rauf. Oh ja. Da ist ja schon einer. Wer hat den Schlafsack schon da einen da? Moi. Geht gar nicht. Wieso nicht? Weil das mein Platz war, steht. Jetzt ist er halt da. Gut, also. Hast du wollen schnell schauen, Judy, wie das ist, wenn man einen elektrophysikalisiert? Ja, bei mir hat es gerade einen am Rumschleichen. Komm doch vorbei. Phallus-Symbolbasis, das gefällt mir. Vielen Dank. Was? Liebe, nur verwirrt. Das machen wir jetzt gerade. Du bist wirklich ein bisschen verwirrt, du. Wie bitte? Es ist ein bisschen pubertär, aber ist okay. Ja, das ist doch egal. Also, klingt cool. Phallus. Also, wenn man da ein Phallus-Symbol sieht, dann ist man echt verwirrt. Darum ist er ja. Hast du ihn jetzt du gekillt? Ah, der ist schon töten? Ja, hey, siehst du noch jemand anderes ein Zombie? Nein, aber ich suche eins. Und mal hinter mir hat es noch eine, die springt da die ganze Zeit um Zaun. Wo bist denn du wieder? Irgendwo jetzt im Fall noch haben wir doch. Ah, Judy, welche Richtung ist das gewesen? Da hinten dort? Weißt du, wo wir noch Zeug rein, so reingerührt haben? Ah, die habe ich schon geholt. Ah, das hast du schon gelesen. Ja, das ist alles weg. Okay, das ist- Ah, da hat es sogar noch Eisen, hä? Einfach, dass ich es noch schnell gesagt habe. Also ich sehe kein Zombie da oben. Ah, ich gehe jetzt schauen wegen Schmetterbau. Was soll ich Schmett oben herstellen, Ja, genau. wenn ich sie kann bauen kann? Wieso Ach sehen schon, die oder? Steine unterschiedlich aus? Gibt es unterschiedliche Steine? Es sind verschiedene Ja, Erze, ja. Ja, genau. Also die Erzsteine sind jetzt nicht mehr, also die Ressourcensteine sind jetzt nicht mehr Ressourcensteine, sondern Also quasi die 0815 Cobblestone-Ding. Ja. Und wenn du Eisen willst, zum Beispiel, hast du den da hinten, also da hat Judy gut ausgesucht, da hinten haben wir einen Eisen, da hat es einen Eisenoder. Wenn wir da anfangen runtergraben, kommen wir irgendwann zu Eisen. Beziehungsweise, ah, da bist du! Jetzt sehe ich dich, der Zombie. Ja, aber das brauchst du eben gar nicht, weißt du? Unterirdisch da durchgraben, kommen wir dann auch zu Eisen. Weil, ja, das brauchst du nicht, weil in dem tollen Phallus-Symbol, das gewisse Leute behaupten, kannst du in der Mitte an einen Schacht runtergraben. Und früher oder später stossest du ohnehin auf Eisen. Und das können wir schön in der Nacht machen. Tag durch looten, Nacht durch graben. Das tönt nach einem Plan. Also, Ja, schau jetzt, Judy, willst du jetzt schauen, wie ich meine Elektro... ich schau dir zu. Ah, du schaust mir zu. Okay, also. Ich weiss Zeig's nicht, dir! Forge. Mutti! Ich treffe einfach nicht. Ja, ich Verdammt, seh's. ich treffe einfach nicht. So, jetzt hat's endlich mal eine. Ah, Ah, jawohl. so liebe ich das. Komm nochmal. So, Schon tot. schön. Okay. Hihihihihi. Ah, ich finde die Waffe geil. Ist es okay, wenn ich gerade zwei aufstelle? Man kann sie nicht mehr wegnehmen, oder? Ich weiß gerade nicht, wie. Eine lange, oder? Für den. Ich meine, das ist nur temporär Ah, Basis. dann machen wir einfach, genau, machen wir einfach für, dass ein Pick und so können machen. Genau. Gut. Leder, Clay. Liebe Leute, ich sage jetzt einfach noch eines. Es war 12 Uhr gewesen. Ich bin der Einzige, der studieren. Du hast mal eine Weiterbildung, da kannst du schlafen, jetzt du nicht so. Ja, ich muss gleich früh aufstehen. Meine Kinder müssen gleich. Also das heisst, ich muss gleich studieren. Muss wissen, was sie müssen anlegen, muss wissen, was sie zum Znüni haben, muss wissen, wo das alles ist. Und Für was hast du denn da Frau? Die geht morgen früh auf, gehen arbeiten. Für das habe ich eine Frau. Unter anderem. Also, Gut, das ist schon ein Plan. Schaut, ich tue jetzt einfach den Stream da vielleicht beenden, langsam aber sicher. Ja, aber dann hören wir auf, gehen wir, komm. Und nur noch eine schnell kurz der Hinweis: Nächsten Montag geht's weiter, oder? Wahrscheinlich wieder so ab den 9 einisch oder vor den 9 einisch, je nachdem, wie schnell dass wir parat sind. Heute haben wir ein Zeitchen gebraucht. Gut, Steam ist schuld, hä? Da können wir nichts dafür. Ja, wir können nichts dafür, richtig, wir können nichts dafür. Hat jemand noch gerade Steine, kleine? Ja, nicht wahnsinnig viel, aber ein paar, ja. 17. Ja, warte, da, 73 früher Abend, da, nimm. Hat er sie auf den Kopf gerührt? Da. Das bin aber ich gewesen. Das ist okay. Das ist Was gut. hat sich denn gerührt? Hallo? Egal, wir Ja, haben gut. Item, egal. Wie gesagt, wenn ihr irgendetwas habt bezüglich Infos zu 7 Days to Die, auf meinem Discord hat es neu einen 7 Days to Die Infokanal. Dürft ihr gerne etwas mitteilen. Und sonst eben nächsten Montag sicher wieder 7 Days to Die. Ich will vorher nicht zum Streamen kommen. Pff, was passiert eigentlich mit den Videos, die ihr gemacht habt? Wird man die auch irgendwie irgendwann mal sehen? Also sieht man eigentlich, wie ich die Pfeile im Kopf habe, irgend auf euren Kanal oder so? Ich Also, weiss es wird das nicht. Material Ich habe mehr geben? Gefühlte 2,5 Stunden, 3 Stunden Videomaterial und müssen es zusammenschneiden. Bin nicht ganz sicher, ob ich es mache, vielleicht mache ich es. Aber Und auf jeden sonst kannst Fall, komm, schnell Ja, Ade sonst kannst sagen. du es nein, du kannst es doch einfach in Discord rein. Ja, einfach so ungeschnitten. Ja, dann kann man so bei dir auf dem Steam nachschauen. Auf dem Stream nachschauen. Ich habe auch aufgenommen, ich habe probiert, so alle 20, 30 Minuten mal zu unterbrechen. Ich will Ah, auf, ich nicht, ich habe an einem Ding. Ich lade es auf meinen Channel schauen, so eins nach dem anderen, denke ich mal. Ich muss mal schauen, ob es gut ist von der Qualität her. Ich habe schon letzte Woche aufgenommen, das war ziemlich übel gewesen, das habe ich ja nicht können zumuten. Ich schaue mal. Also, das heisst, Tonqualität ist sicher akzeptabel, Bildqualität wirst du hingebracht haben, aber was überragend ist, ist die Moderation, oder? Auf jeden Fall. Genau, das wollte ich sagen. Und ja, ich brauche tolle Kinderbetreuung, nur verwirrt, aber nicht morgen. Morgen sind sie versorgt. Wir haben fort, wir haben fort. Juhu, warte, das muss ich noch haben, das muss ich noch haben, das muss ich noch haben. Schau da, Juhu! fort, fort. Also was, das muss ich auch noch Wunderbar. mal anschauen. Wow, neben der Feuerstelle ein Forge. Und da, neben dem Feuer und der Forge, wo es heiß ist wie die Scheisse, stehen wir noch das dritte hoch und geben uns auch noch gegenseitig warm. Nein, du wirst in der Nacht da runtergehen. Da. Kaputt, wir stehen oben. Ganz genau. Gut, über die Rollenverteilung reden wir dann nochmal. Ich bin lieber da außen und du Aber Ordnung machen zum Beispiel. Ich finde das sehr praktisch. Gut, auf jeden Fall, was ich kann wollte sagen, das gehört ihr jetzt natürlich wieder nicht, liebe Judy und Skarasnik, aber Aber? Ich muss meinen Weg gehen und ich gehe im Fall langsam aber sicher Richtung Bett und Ja, ich bin danke all den Zuschauern und Zuschauerinnen, die dabei gewesen sind, die mit uns den Spass geteilt haben und wo aktiv gewesen sind im Chat, wie zum Beispiel im Nur verwirrt und allen anderen, die nicht aktiv im Chat dabei gewesen sind. Ja, würde mich freuen, das nächste Mal einfach etwas zu hören, so ein Hoi oder ein irgendwie einfach, dass wir wissen, dass du ein Mensch bist. Geht nur um das. Es gibt ja schließlich auch Bots. Ich finde auch Aber wir Roboter sind okay. aus Menschen auf Menschen aus. So, also, Judy, letztes Wort für heute. Oh, so ganz spontan. Danke vielmals. Dankeschön. Karin, dein letztes Wort. Miau. Sehr gut, gefällt mir. So geht's. Was machst denn du da oben? Woche, nächsten Montag wieder mit zwei Intelligenten und ja, mehr. Das ist schon gut, wir lassen die wieder hocken irgendwo. Oh, ich habe noch Screenshots, ich tue das ins Discord. Ja, da wäre cool, da wäre nett. Okay, ja, merci vielmals, Frali. Ja, Schlusswort. Gute Nacht. Ah, du musst auch noch eins. Kann ich die nicht einfach grad überziehen? Das ist der dumm. Auf der Festplatte anzeigen, würde mich schon noch interessieren. Da. Discord.